Dieses zu erwerbende gut gepflegte 5-Zimmer-Einfamilienhaus liegt in Rüdersdorf. Das im Jahr 1983 erbaute Gebäude wurde 2012 saniert. Das Objekt verfügt über einen Keller. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Die Ausstattung befindet sich in einem ordentlichen Zustand. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 600 Quadratmetern bietet das Haus eine Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern. Das Gebäude steht für 249.000 € zum Verkauf. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.